Yo, meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Paskalationskanal. Ihr wisst Bescheid. Wir reagieren auf Gene, der weiße Hai, der erste Track aus seinem neu erscheinenden Album. Ich glaube, 23.12., wenn ich das richtig im Kopf habe. Weihnachtsgeschenk, Easter, ihr wisst Bescheid. Ja, wir hören einfach mal rein. Ihr wisst, ich mag seine Musik sehr. Jeder, der meine Reactions zu den beiden damals zu Kids verfolgt hat, aus der EP aus dem Album, was in die Sony Blacks 2 Box getan. Jetzt kommt das erste eigene Release mit dem, wo es nur über ihn läuft, also die Kohle für Gene generiert, sage ich jetzt mal. Ja, ich bin gespannt und wünsche Ihnen den besten Erfolg erstmal. Aber ich hoffe, die Musik ist weiterhin so dope wie auf Kids und wir hören einfach mal rein. Sehr geiler Beat gewählt, um die Spannung hochzuhalten, finde ich, schafft schon eine geile Atmosphäre. Yeah, denn hier oben kannst du nur alleine sein. Doch für ich Schwarzen bin ich immer noch der weiße Hai. Und ich hier oben kannst du nur alleine sein. Doch für euch Schwarzen bin ich immer noch der weiße Hai. Erstmal ein nicer Einstieg. Hier oben kannst du nur alleine sein. Doch für ich Schwarzen bin ich immer noch der weiße Hai. Und ich witter diese Hurensöhne meinen Weit. Ihr könnt nicht entkommen, wenn ihr nicht auf meiner Seite seid, yeah. Denn hier oben kannst du nur alleine sein. Doch für ich Schwarzen bin ich immer noch der weiße Hai. Könnte sein, dass das auch die Hook so ein bisschen eine Referenz an Bushido ist. Aus dem Track Fotzen aus Sonny Black, kann das sein? Ich bin jetzt nicht sicher. Kann auch ein anderer Track sein, aber kommt mir sehr, sehr, sehr bekannt vor. Wenn ja, super nice. Referenzen feiere ich immer so an frühere Rap-Legenden, die man gefeiert hat. So egal welcher Rapper an wen, so. Ich finde sowas immer nice. Und ich witter diese Hurensöhne meinen Weit. Ihr könnt nicht entkommen, wenn ihr nicht auf meiner Seite seid. Du kannst nicht entkommen, Junge, das hier ist Guantanamo. Ich bleibe gnadenlos und jage diesen Laden hoch. Ihr seid das Guantanamo, ihr könnt nicht entkommen, ich jage diesen Laden hoch. Das ist erstmal der Part-Einstieg, so. Ja, er hat wieder Bock, so komplett zu zerstören anscheinend. Alle hart geworden, nach einer Nase Koks. Meine Feinde sind schon lange tot, so wie Kadalot. Mann, was für Stadtverbot, ich frag mich, was ihr denkt. Ich hab das ganze Land gebankt und hab mich nicht mal angestrengt. Ich hab das ganze Land gebankt und ich hab mich nicht mal angestrengt. Ja, nice Zeile ist auf das Album Kids natürlich bezogen, wo die ja wirklich viel, viel, viel gedisst haben. Was ich vorhin schon erwähnt habe, das Collabo-Album in der Bushido-Box. Ich muss sagen, ich feier das Ding auch. Ich sag das auch nicht nur so, sondern ich feier die Jungs sowieso. Schon vor dem Bushido-Deal damals und ja, ich feiere, dass dieser Rap so, der immer mehr am Aussterben war, ja, dass es weitergeführt wird und gut weitergeführt wird. Ja, was soll ich sagen, ist einfach Rap und ich liebe es, Alter. Aber mal sehen, wie der ganze Song jetzt wird. Du kannst nichts machen, denn die neune Schall gedämmt. Deine fette Mutter ist schon morgens blau wie ein Schalke-Fan, ein radikaler Nazi-Vater. Machen wir nochmal zurück, sorry Leute, dass ich so viel Pause drücke. Gestrengt, du kannst nichts machen, denn die neune Schall gedämmt. Deine fette Mutter ist schon morgens blau wie ein Schalke-Fan, ein Deine fette Mutter ist schon morgens blau wie ein Schalke-Fan. Ja, so, solche Lines in der Art habe ich schon öfter mal gehört, aber kann man immer bringen. Karla Nazi-Vater hat noch immer Hitler-Fieber und jagt die Kinder durch die Gegend, so wie Jeepers Creepers. Ich bin der weiße Hai, du bist im Haifischbecken. Ihr wollt betteln, ich verbreite Schrecken, so wie 9-11. Es ist. Ihr wollt Battle, ich verbreite Schrecken, so wie 9-11. Ist auch eine heftige Zeile, ey. Biohazard und ich bin Saddam Hussein. Guck, wie wir dir alles nehmen. Zeig mal deine Agro-Chain. Ich schärf die Klingen und stech in dein Carlos-Sweater. Was ist los? Plötzlich seid ihr nur noch halb so Gangster. Yeah. Ja, ist der erste Diss, den ich raushöre. Natürlich gegen Flair. So, er stecht in den Carlos-Sweater. So, und die Agro-Chain. Ja, ist klar, wer gemeint ist natürlich. Und ich habe mich schon gewundert, dass bis hierhin noch kein Name-Dropping am Start war. Also er hat ja jetzt auch nicht Flair gesagt, aber hört man natürlich raus. Denn hier oben kannst du nur alleine sein. Doch für ich Schwarzen bin ich immer noch der weiße Hai. Und ich witter diese Hurensöhne meinen Weit. Ihr könnt nicht entkommen, wenn ihr nicht auf meiner Seite seid, yeah. Ja, er ist halt so der komplette, so entweder ihr seid mit mir oder gegen mich. So, es gibt keinen so,
bisschen da oder halbe Sachen so, diese Message so, ich scheiße auf euch alle, Alter. Ihr werdet doch gerne so an meiner Stelle, so, das ist so für mich die Message. Finde ich nice. Sehr geile Hook. Denn hier oben kannst du nur alleine sein. Doch für ich Fatzen bin ich immer noch der weiße Hai. Und ich witter diese Hurensöhne meinen Weit. Ihr könnt nicht entkommen, wenn ihr nicht auf meiner Seite seid. Ich schwer den Nuttenbengel endlich in die Gummizelle. Und wie zieht Deutschland seine Rapper aus dem Gullideckel? Ja, erst zweiter Part, der Einstieg erstmal Name-Dropping Flair wurde hier nochmal gedisst. Mein Weit, ihr könnt nicht entkommen, wenn ihr nicht auf meiner Seite seid. Ich Flair den Nuttenbengel endlich in die Gummizelle. Und wie zieht Deutschland seine Rapper aus dem Gullideckel? Tilo trinkt Hustensaft, guck wie ich dich bluten lass. Junge, warum darfst du in den Puff ohne Mutti-Zettel? Guck wie ich. Ja, übertrieben nice Zeile. Tilo natürlich, der wird natürlich von komplett Deutschrap zu komplett zerstört, so. Und ja, gerade vom Fahrrad hat er auch schon viel abgekriegt und so überhaupt in der Rap-Szene und ja, nice hat es. Schelle heute nach dem Beauty Palace, weil ich Mütter bänge, bin ich lange nicht dein Sugar Daddy. Komm rum. Weil ich Mutter bänge, bin ich lange nicht dein Sugar Daddy. Sehr geile Zeile. Die Super Nanny, deutschen Rappern fehlen, naja, ihr fickt euch nur selber wie bei Friendly Fire, Dicker. Es ist Zeit, dass ich die Party crash, ihr Bastard die Nase brecht. Was rappt und zugekiffter Hurensohn aus Lava Flash? Ihr seid nur G's, wenn ihr im Internet den Biker spielt. Euer Rap King ist noch immer salty wegen Seitenhieb. Ihr seid nur G's, wenn ihr im Internet den Biker spielt. Auch sehr geile Zeile. So, diese komplette Fakeness, so wie die sich darstellen. Dann seid ihr kurz in eurem Leben so der King, so fühlt ihr euch zumindest. Oder ist alles rundum gespielt und ja. Der zweite Part gefällt mir auf jeden Fall besser als der erste. Und nicht nur wegen dem Name-Dropping, auch so. Also ist natürlich auch viel Name-Dropping dabei, aber auch so, der ganze Part gefällt mir wirklich sehr gut. Yeah, hör die Basswelle, wenn ich Sachen klarstelle. Junge, denn mein Album ist wie Yayo für die Knastzelle. Es ist der Prototyp. Mein Album ist für wie Yayo für die Knastszene. Sehr geil, feier ich. Album ist wie Yayo für die Knastzelle. Es ist der Prototyp, salutier vom Kommandant. Ich bin zurück und fick euch alle, so wie Obi-Wan. Yeah, denn hier oben kannst du nur. Ich bin zurück und fick euch alle so wie Obi-Wan. Sehr geile Abschlusszeile. Alleine sein, doch für ich Fatzen bin ich immer noch der weiße Hai. Und ich witter diese Hurensöhne meinen Weit. Ihr könnt nicht entkommen, wenn ihr nicht auf meiner Seite seid. Yeah, denn hier oben kannst du nur. Ja, Hook ist natürlich wirklich, wirklich sehr krass. Ne? Ist halt auch einfach mal Rap, so nicht irgendwie was Ohrwurm-mäßig ist oder irgendwas, was irgendwie auf Playlisten getrimmt ist, sondern so wie man Gene kennt, wie ich Gene gerne höre. Komplett in die Fresse, Rap, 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 geile Zeilen, Diss-Zeilen sind dabei. Die Videos werden auch immer qualitativer, habe ich das Gefühl bei Gene. Ja, was soll ich euch sagen? Freue mich aufs Album und hoffentlich kommen noch sehr geile Singles. Warte natürlich auch noch auf eine Single mit Soleil von den beiden zusammen. Habe ich mir immer sehr gerne angehört und ja. Gucken wir mal, was da passiert. Alleine sein, doch für ich Fatzen bin ich immer noch der weiße Hai. Und ich witter diese Hurensöhne meinen Weit. Ihr könnt nicht entkommen, wenn ihr nicht auf meiner Seite seid. Schreibt mal gerne auch in die Kommentare, ob ihr Gene, wie ihr den Gene-Track seht. Hört ihr ihn lieber Solo oder lieber Collabo? Würde mich mal interessieren. Ich finde den Track echt stark, muss ich sagen. Guter Einstieg. Ich warte mal auf das komplette Album. Und bin sehr, sehr gespannt, wer noch alles gedisst wird, was für ein Sound wir erwarten, ob es auch mehrere deepere Sachen gibt. Ich bin wirklich sehr, sehr, sehr gespannt aufs Album. Ich weiß, ich wiederhole mich, aber Digga, absoluter Fan. Ja, mach nochmal an. Ja, was soll ich sagen? Album kommt. Ich weiß nicht, ob man jetzt schon bestellen kann. Wurde jetzt hier nicht eingeblendet, deswegen denke ich, das wird noch kommen. Aber schreibt mir eure Meinung zu Gene, der weiße Hai, gerne in die Kommentare. Und wenn ihr überhaupt so weit wie ich, abonniert gerne meinen Kanal. Ich bin raus, meine Freunde.